Astarte Schatten, Geist, was immer du seist, das noch mag verweilen im Ganzen, in Teilen angeborener Gestalt des Gebildes aus Stau, das verfiel der Gewalt der Erde zum Raub, steig wie du gewesen aus Grabes Schoß und Gesicht und Wesen vom Wurm kauflos. Ja, ich bin gut. Ja, ich bin gut. O Götter, wie sich Nebel wölken, sich's formt, Gestalt annimmt, Astarte liebst, nur Schattenbild, du einst mein ganzes Leben. Kann dies denn tot sein? Auf den Wangen Farbe? Doch seh' ich wohl, nicht ist's lebendig glüh'n, Nur Fieberanflug, wie das falsche Rot, mit dem der Herbst die toten Blätter malt. Es ist dieselbe. Gott, dass ich mich fürchte, dieselbe anzuschauen. Astarte! Nein, ich kann nicht zu ihr reden. Vergib mir oder fluche mir. Bei der Macht, die gebrochen, dein Grab in den Tiefen, Sprich zu dem, der gesprochen, Oder uns, die dich riefen. Sie schweigt. Ihr Schweigen ist bereter als die Antwort. Wir horchen einem Scepter, Geist. Noch schweigt sie. Sie ist nicht unserer Ordnung und gehört den anderen Mächten. Dein Begehren, Mensch, vergeblich ist's. Und wir...